Ein wahrer, traditioneller bayerischer Stil. Wohlig, malzig. Deutsches Märzenlager. Warten Sie, das ist kein deutsches Bier, das ist ein Big Storm! Big Storm's Oktoberfest, winner of 2016's Best Florida Beer. Join Big Storm at our month-long Oktoberfest celebration. Visit our website for more details. Big Storm Brewing Company, locally made in Tampa Bay.